Lieblingszöpfe? Also ihr bindet die Haare zuerst zu einem hohen Pferdeschwanz zusammen und nehmt hier nicht so ein dickes Haargummi, nehmt ein möglichst kleines, damit hier nicht so viel Platz vom Haaransatz ist bis zu dem Zopf. Und jetzt sprüht ihr eure Haare am besten nochmal an, dass ihr nicht so viele kleine fliegende Haare habt. Und jetzt nehmt ihr euch von hier oben eine kleine Partie Haare ab. So dick, wie ihr eure Schleife nachher haben wollt. Das braucht gar nicht so viel zu sein. Und kämmt diese Partie nochmal gut durch. Und jetzt sprüht ihr hier die unteren Haare nochmal an, dass gleich beim Zopfbinden nicht so viele Haare von unten mit sich da einklemmen. Und die Mari gibt mir jetzt mal ihre Hand, braucht jetzt am besten eine helfende Hand, nur hier unten auf den Zopf, genau. Wenn ihr das bei euch selber macht, dann klemmt ihr am besten hier den unteren Zopf mit dem Clip zur Seite, damit der euch nicht so in die Quere kommt. Jetzt nehmt euch ein kleines Haargummi und bindet das um euer oberes Zöpfchen rum, ziemlich dicht am Ansatz. So eins, zwei, ruhig auch dreimal rum, bis es schon ziemlich fest ist. Und beim letzten Mal zieht ihr hier eure erste Schlaufe raus, die ihr für eure Schleife gleich braucht. Jetzt wechselt ihr die Hand. Ihr habt jetzt hier das Haargummi, das dreht ihr noch einmal, so, und geht mit den zwei Fingern da durch. Jetzt könnt ihr hier die Enden nochmal kämmen. Und jetzt bindet ihr hier eure zweite Schlaufe. Zieht das einfach nochmal so durch. Wenn das jetzt am Anfang noch nicht so schön aussieht, mal, wie kannst du die Hand wegtun? Das macht nichts, das wird jetzt gleich fixiert. Zieht ihr eure Schlaufen mal, tut den Kopf ein bisschen hoch, ein bisschen mehr raus, dass sie ein bisschen größer werden. Guckt, dass sie gleich sind. Jetzt nehmt ihr euch zwei Haarnadeln und sucht euch die Mitte von eurer Schlaufe. Und klemmt hier die Schlaufe mit der Haarnadel fest. Das gleiche macht ihr jetzt noch auf der anderen Seite. Jetzt habt ihr hier noch die Enden raushängen von eurer linken Schlaufe. Die könnt ihr noch mal ein bisschen ansprühen. Klemmt ihr noch mal glatt. Und jetzt nehmt ihr euer Topsy-Tail, steckt das hier oben durch, hinter dem Haargummi einfach durchstecken nach unten. Und dann nehmt ihr diese Enden, legt die durch die Schlaufe vom Topsy-Tail und dann zieht ihr das nach unten durch. Jetzt könnt ihr eure Schlaufen hier noch mal ein bisschen positionieren. Und wenn ihr alles so arrangiert habt, dass es schön aussieht, dann könnt ihr hier euren Zopf nochmal kämmen und dann fixiert ihr eure Schleife noch mit Haarspray
Und fertig ist euer Zopf mit Schleifen. Und wenn euch das Video gefallen hat, gebt uns bitte einen Daumen nach oben. Tschüss!